Alles klar. So, für alle Facebook-Freunde vom DJ Wolferl, ich bin der schwule Pitt von den schwulen Rockaholics. Der Michi Angermayer. Michi Winkermann, Riesenapplaus für Servus. Michi. Das ist der Sepp, ein Riesenapplaus für Sepp, jawohl. So friedlich und still am grünen Himmel. Stadt wie ein Traktorist. Brücke, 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 Brücke. Ohne Brücke, auf der Iller oben gibt's kein Bier. Jo, mir san mit dem Radl da. Jo, mir san mit dem Radl da. Nächsten Song. Schau hin, da liegt der tote Fisch im Wasser. Die machen wir hin, die machen wir hin. Na, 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 na. Schau, na, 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 ja, ja, den Fisch, den machen wir hin. Ich bin der Angermayer und da bin ich daheim. Hallo? Musik? Wolferl, ich hasse meinen Job. Gibt's irgendwas, was noch weiter weg ist von München als Sydney, Australien? Meine sehr verehrten Damen und Herren, Paloma Garcia with husband! Eine Brücke auf der Isar, doch da oben gibt's kein Bier. Einmal Löwe, immer Löwe. Gute Freunde sind nie allein, weil sie eines im Leben kennen: Füreinander da zu sein. Entweder oder. Schon Wassererfahrung. Und niemals Chantal. Passt. Aufs Leben, ja. Ja, auf Julia, geh vor. Aber scheiß drauf, Floß fahren ist nur einmal im Jahr. Ole, ole und schalala. Die Rockaholics sind die Besten. Wolferl. Lass ihn doch lernen, weil sie knutscht mich wieder. Jetzt dürft ihr wieder drauf. Floß fahren ist nur einmal im Jahr. Ole, ole und schalala. Links, wo ist denn links? Komm mit hin. Super schön. Beim Angermayer. Coolste Platz aller Welt. Aber muss die Zunge raus, da geht's. Muss aber wieder nach vorne schauen. Tschakka, tschakka. Wir sind nicht langsam, sondern schnell. Wir sind die Männer mit einem harten Job. Wir fahren mit der Pommes. Wir wollen's nicht langsam, sondern schnell. Wir wollen's nicht langsam, sondern schnell. Wir sind die Männer. Wir fahren mit dem Bob. Habt's ihr Kondition? Super. Links Kurve. Und nach hinten. Nach vorne. Und da oben gibt's kein, was aber nur so ankommst, dann hast die Scheidung, mein Freund. War eine schwere Partie für mich. Alle haben sie mich eingeladen. Und das so. Sympathie für mich. Die Kinder kriegst du in nächster Zeit. Und um was es nicht ankommt, das steht am Scheidungspapier. Da, di, da, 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 di, da, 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 di, da, da. Was will der Jochen da? In Schickeria. Is that correct? Applaus für Christian! Und das war so raus, so wie beim ersten Mal. Beim ersten! Atemlos durch die Nacht, dieser neue Tag. Das ist wenig Text, egal. Selber seinen Rausch vertüdelt. So ein Tag, so wunderschön.